Habe die Ehre, servus, meine aktiven Bierspritzer. Un ich zeig euch heut natürlich mei Hut in Niederbayern. Der ein oder andere aktive Spritzer von euch kennt natürlich mei Bierkeller. Do hammer schon mei Herzstück von dem Ganzen, mei Zapfanlag, die wo ich mir extra einerbaut hab. Natürlich mit einem schönen Fassel hab ich mir den größten Beweis, was ein Bierliebhaber machen kann, ins Gesicht tätowiert. Das ist da 1516, richtig schön einertätowiert, so wie meinen persönlichen, ah, scheiße, Digga, jetzt kickt die Alzheimer wieder, was wollt ich sagen? Braucht man das alles? Nee, Digga. Hab ich's mir trotzdem gekauft? Ja. So, und jetzt kommen wir natürlich zu meinem Herzstück, zu meinem Bad. Mit den ganzen Parfüms, die man echt dazu sagen muss, ist eh ganz klar, weil wichtig und richtig, das braucht man ja. Warte mal, da hat doch der Hund grad bellt, oder? Okay, Leute, ich hab die gar nicht